Und losfahren. Nee. Was ist denn los? Hier ist, ich glaube, es ist hier. Oder da vielleicht. Aber wie Freitag. Oh, hier. Moin zu einer neuen Folge von Gerrits Tagebuch, genau genommen der ersten echten dreistelligen Folge. Heute wird es hoch hinausgehen, es wird grell, es wird hell, es wird stinken. Freut euch drauf. Endlich gibt es wieder eine Achterbahnfolge, weil die letzte Achterbahnfolge endete mit einer erfolgreichen Testanlage. Aber diese Testanlage fuhr ja nur sozusagen geradeaus und Looping. Und wir waren uns nicht sicher, ob denn Rotationen, die Voltron-Achterbahn, die wir nun mal nachbauen wollen, ganz viele hat, ob das auch funktioniert. Dafür gibt es diese Testanlage. Es hat etwas länger gedauert, sie zu zeichnen, auch weil wir uns intensiv damit beschäftigt haben, wo kommt sie denn jetzt eigentlich hin? Kommt sie zur Gartenschau Richtung Skandinavien oder kommt sie zur Kirmes in Mitteldeutschland? Sie kommt zur Kirmes. Wir haben uns entschieden, da ein ganz klein bisschen Berg wegzunehmen. Da kommt das Gebäude davor und dann wird sie wunderbar leicht hinter der Kirmes als Kulisse sozusagen eine perfekte Fahrt absolvieren. Dadurch wissen wir jetzt, welche Art von Radien wir machen müssen. Das Original gibt das so ein bisschen vor, aber auch es muss angepasst werden auf unseren Platz. Und da haben wir die wichtigste in die Testanlage eingebaut. Das Zeichnen und das Finden waren ungefähr 2 Monate und dann wollten wir eigentlich die Platinen hier herstellen und haben relativ schnell festgestellt, dass mit der Rotation biegen funktioniert nicht ganz so, wie wir uns das vorgestellt haben, aber dazu gleich in der Folge noch mehr, weil ich weiß schon, was in der Folge drin sein wird. Wir haben nämlich wohin einfach angefangen zu testen, als sie endlich funktionierte. Es war das erste Mal, dass es ging. Und wir eigentlich ein Gerrits Tagebuch drehen wollten, waren wir so enthusiastisch beim Testen, dass wir das Gerrits Tagebuch drehen sozusagen vergessen haben. Ihr seht also gleich ganz viele Aufnahmen, wo ich wirklich getestet habe und Hermann gedreht hat und einfach draufgehalten hat. Und ich dachte immer, wir drehen nachher noch ein Gerrits Tagebuch. Aber die Aufnahmen sind so gut und authentisch geworden, dass wir gesagt haben, alles klar, das ist das Gerrits Tagebuch. Freut euch schon mal drauf. Auf jeden Fall gab es im Sommer auch noch eine andere Verzögerung. Die Formel 1 fing an zu zicken. Es fing eines Tages an und wir haben 14 Wochen gebraucht, um herauszufinden, was es ist. Nee, wir wissen es immer noch nicht. Sie läuft wieder Zucker, super. Aber es ist irgendeine Mischung aus. Es gibt da den ein oder anderen Wackelkontakt, weil es sind unfassbar viele Lötstellen. Und obwohl wir x-mal drauf rumgedrückt haben, hat sich die Situation nicht verbessert. Also gehst du davon aus, kein Wackelkontakt. War es am Ende aber doch. Die holen wir jetzt sukzessive alle raus. Und es gibt irgendwie noch eine zweite Entwicklung, was die Folie angeht. Die hält und hält und hält. Das ist alles so wie erwartet und geplant und ganz toll. Optisch ganz leichte Mankos, aber damit können wir erstmal leben. Wir werden sie immer tauschen. Aber die scheint, je älter sie wird und je mehr Fahrzeuge darüber gefahren sind, auf Luftfeuchtigkeit stärker zu reagieren als am Anfang. Da sind wir noch in der Findungsphase. Es gibt auf jeden Fall Tage, wo die nicht so gut läuft. Und das hat uns intensiv beschäftigt in diesem Sommer. Da lohnt es sich nicht, Bilder zu zeigen. Das sah einfach doof aus. Aber es läuft wieder. Und jetzt können wir also Vollgas mit der Achterbahn machen. Der Testtag heute war so erfolgreich, dass wir jetzt wahrscheinlich nur noch wenige Tage brauchen werden. Wohl, lasst euch überraschen. Ich nehme jetzt das mal nicht vorweg. Der mittlere ist ungefähr hier. Ich habe den Strich genommen. Du hast Genau. völlig Nee. recht. Okay, der fährt nicht los. Das ist ein Softwarefehler bei mir, den kann ich aber mal suchen. Da hatten wir doch immer auf Handbetrieb gemacht Oh, jetzt und fährt dann er auch auf nicht los. Automatik, genau. Oder ist das die erste Platine, die er dann nicht ansteuert? Stopp. So. Ne? Weil warm wird das hier alles. Nee, die erste Platine steuert er nicht an. Nur die erste? Genau. Nur die erste steuerst du nicht an, wenn man die Reihenfolge, die bei der Formel 1 irrelevant ist, nicht einhält. Aufstellen. Ja. Hast du ein Problem mit. Hier bei der Achterbahn. Neuerdings. Nö, schon immer, aber es ist doller geworden. Genau, Also, jetzt, die du anderen kannst- werden alle warm. Ja. Du kannst ja eigentlich aufstellen, so viel du willst und wann du willst. Ja. Das ging immer bei der Formel 1. Und dann fährst du einfach los. Musst die Anlage nicht Start-Stopp machen. Hier musst du tatsächlich, um ihn aufzustellen, einmal Stopp drücken, aufstellen, Start, losfahren. Ja. Sonst fährt er, und zwar nicht immer, aber zumindest bei der ersten Platine immer, wenn du es hier in der Mitte machst, geht das ohne weiteres, fährt er nicht los. Das heißt, du musst immer die Anlage stoppen, wenn du aufstellst. Es riecht verbrannt. Genau, jetzt machen wir ein Reset. Also es ist irgendwo hier. Kann das hier auch das Kabel sein, ne? Also es roch Ja. nach Platine, fand Ja. ich. Ja. Hast du es gerochen? Weil das gefiel mir gerade nicht, wie der hier so tuk, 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 tuk machte. Jetzt gucke ich mir die Fehlermeldungen an. Step-Position falsch kam als erstes. Step-Position fehlerhaft. Cluster 1 Das vorne. ist, wenn er fährt und du nochmal machst. Dann hat sich die Platine resettet kurz. Ach so, ja, es ist ja auch kein Die hat Wunder. sich von alleine resettet. Ja, ja, klar. Weil hier vorne nur bis maximal 5 Ampere ist. Und man sollte die da hinstellen. Ja, oh. Ist das die Erklärung, warum der Freitag sich immer abschaltete? Das kann sein, wenn ihr das wieder... Ich hatte die hier hinten dran, aber jetzt waren sie Okay. plötzlich wieder vorne. Dann gucken wir mal. Stellen wir nochmal auf die 1, drücken nochmal Start.
Klingt komisch. Ups. Warte mal, warum hakt Hängt er? da? Ach, an den Papierzettel, ja. Irgendwas, Die bewegen sich leider. irgendwas hat sich da. Genau. Jedenfalls war das. Also Ich kann man stelle auf ja. und sag, losfahren. Wollen wir mal gucken. Geht nicht. Nee. Und Doch, jetzt doch. siehst du, nur die erste Stripe geht nicht. Oh, Ist das ich- Entnehmen vielleicht nicht Nein, sauber? ich habe das muss ich umprogrammieren. Ich habe gedacht, dass man das einhalten kann, aber das ist ja Nee, das offensichtlich. kann man nicht. Das wird der Leitstand nicht machen. Je weniger die wissen müssen, desto Ja. einfacher wird es. Und losfahren. Nee. Was ist denn los? Bei der Situation wurde es gerade warm. Überall riechen. Wenn die jetzt auf Ich mag das nicht, wenn das nach Strom riecht und es nicht reproduzierbar ist. Wenn es die gleiche Situation nochmal erzeugt, wo eben gerade Stromgeruch kam, passiert natürlich nicht. Ja, ja. Und behalten auch die Luft. Ja, okay. Die Stelle ist irgendwie nicht schön vom Ablauf, aber Ja, das ist ja. Glaube ich. Also kommt jetzt Da gucke ich gleich mal wegen Kabel oder so. ja. ist aber genau an der Stelle angekommen, wo er ankommen sollte. Aber eigentlich fährt er noch. Eigentlich fährt er noch, ja. Warum ist er denn angehalten? Weil er nicht wieder losgefahren ist. Genau das gleiche testen wir gleich nochmal. Ja, hier ist eine Beschleunigung drin. Da ist was verpult vielleicht oder keine Ahnung. Auf dem Bildschirm hält er an. 1, 2, 3, 4, 5, Und fährt nicht 6. mehr los. 7 und fährt wieder los. Ja, tut er ja nicht. Nee, weil die erste Platine jetzt wieder nicht arbeitet, die Du nur musst es einmal gucken. arbeiten kann. Das ist das Problem. Aber das ist neu. Ich kenne das schon von früher, aber nicht so reproduzierbar. Jetzt ist es ja reproduzierbar. Das Ja, muss heißt, ich mal gucken. die kann nur einmal gefahren werden. Aber hast du hier denn was programmiert, dass die jetzt auf einmal hier so eine kleine Beschleunigung drin hat? Kann natürlich sein, dass es ein Datenfehler ist, das gucke ich gleich. Ohne neu zu starten, nach dem Timestamp-Error starte ich nochmal. Zack, läuft. Witzig. Guck mal bitte, ob er das wieder macht mit der langsamen Geschwindigkeit. Mit der schnellen Geschwindigkeit. Ja. Macht er. Hier auf dem Bildschirm nicht. Und es geht nach Strom. Schnell, schnell. Nein, Oh. nein. Ja, weil das letzte Mal, die war halt richtig gequalmt. Deswegen, wir sind ja 3 Leute. Das ist ja innerhalb von Ja. Sekunden findbar, aber nicht, wenn wir den Strom rausmachen. Ich glaube, es ist hier. Also beim nächsten Mal, lass uns aufteilen auf die Strecke. Jeder nimmt einen Bereich, weil wir müssen das ja herausfinden, sonst kommen wir nicht voran. Gut, Hattet ihr die Amperezahl auch so hoch ja? fährt ja nicht. Also er fährt ja nicht einwandfrei. Okay. Also das heißt, eigentlich müssen wir eher noch mehr, ne? Nee, würde ich nicht machen. Aber egal. Ja, ne, ich Genau. auch ungerne, aber wir müssen ja 1000 Mal ohne Fehler fahren. Weißt du, was ich meine? Ja. Das muss das Ziel am Ende sein. Wenn das wieder riecht, prüfst du den Bereich, du prüfst den Bereich und ich prüfe den Bereich. Sofort und wir lassen den Strom auch schnell an, damit wir es schnell finden, ja? Oder mögt ihr das Risiko nicht? Ich mag das Risiko nicht. Wir haben ja Aufstellen, klappt nicht. Wir haben das hier und wir haben den Geruch. Wir haben ja 3 Probleme und ich weiß nicht, ob die das gleiche sind. Man täuscht sich manchmal, wo es herkommt, ne? Ja, ja. Und wie Also- heiß war die, als sie gerochen hat? Die hatte richtig gequalmt schon. Ah, das war richtig Dampf. Ja, ja, und da hab ich schnell das ist okay, das ist rausgezogen. ziemlich eindeutig. Ne? Deswegen habe ich keine Lust, dann nochmal die komplette Schiene zu wechseln. Ja. Das ist nur die erste Platine. Das kann immer noch ein und das Missverständnis ist zwischen neu. Axel und mir sein in der Genau. Kommunikation, was uns nie aufgefallen ist. Weil das ist ja auch neu, dass wir hier Ja, ja. in einer Runde fahren. Früher haben wir ein Stück hin und her gefahren. Genau, ja. Also ich habe es hier auf dem Bildschirm beim Vorbeifahren auch gerade gesehen. Ich habe mir doch mal programmiert, dass ich die Sorry, ich habe statt 310 mm pro Sekunde 3100 an der Stelle. Ein Tippfehler, eine Null zu viel. 10-mal zu schnell. 10-mal zu schnell. Also ich mache das mal kurz weg, ne? Und dann testen wir noch mal. Kurz wieder ausblenden und dann geht's weiter. Und was jetzt ganz witzig ist, ich mache nichts und er fährt los gleich, ne? Nach ungefähr 5-6 Sekunden. Ja. Ah, da habe ich wohl noch einen kleinen Bug drin. Na Quatsch, wir haben es ja gerade gesehen. Er hält an, aber er fährt nicht wieder los, weil die erste Platine keine Folgefahrt mag. So war das, ne? Ja, das kann So. ich aber schnell beheben. Ja. Also das ist, Jetzt könnte einiges weg sein. ja. Also vom... Das zum Beispiel. Nee. Nee, ist immer noch. Oder hast du es nicht abgespeichert? Ey? Hat er es nicht übernommen?
kann sein, dass ich einmal beenden, neu starten muss. Das scheint jetzt zu funktionieren, dass er von alleine losfährt, siehst du? Weil er, Ich habe nichts gemacht. müssen wir hier gucken, fährt er jetzt Ja, nee, hier war das, ne? hier? Oder da? Fährt er? Oh. Ah, aber wie Oh, Freitag. hier, fallen's. Ah. Das ist leider abgeraucht. Aber wir haben die Stelle. Die Leiterbahn ist zu dünn. Da muss ich eine Verstärkung drauf bauen, hier oben. Aber die ist ja wahrscheinlich nicht zu dünn, sondern es ist irgendwas passiert. Ja, es kann sein, dass Kurzschluss die- oder so. Was macht die Leiterbahn? Da fließt Strom durch, muss ich gucken. Danke. Ja, Hey, ich habe heute richtig was gelernt. Ja, Nein. Haben wir noch einen Satz oder ja, verschieben wir? die haben wir. Das heißt, wir verschieben Also jetzt erstmal ein bisschen. Ja, Mache ich mit euch was anderes mal jetzt. Also wir haben ja noch Okay, andere Themen, dann die guck. gehen wir jetzt mal an, bis Axel mit einer neuen Platine kommt. Ich war in Berlin und das ist so zustande gekommen, dass während der Formel 1 Entwicklungsphase Porsche mit ihrem Formel E-Team, weil Formel E ist ja auch Teil hier im Miniaturwunderland des Monaco Grand Prix, gesagt hat, braucht ihr Unterstützung. Und wir haben Pläne bekommen, wir haben uns viel unterhalten und dann stand die Gegeneinladung zu einem echten Rennen mal an. Und die hatten wir im Sommer. Und ich bin da mit gar nicht so viel Erwartungen hingefahren und mit einer riesen Begeisterung zurückgekommen. Also was ich alles erleben und sehen durfte und Einblicke gewinnen durfte. Und wie genial die Formel E ist. Ich hätte das nicht gedacht. Also die machen auch Geräusche und zwar ganz schön doll. Also man hört das Fahrzeug arbeiten, man hört den Wind und das ist eigentlich viel spannender dadurch, weil man auch merkt, dass der Fahrer viel mehr leisten muss. nee, ich weiß warum. Wir haben Fehler gemacht. Oder wer auch immer. Ich habe auch nicht aufgepasst. Fällt dir nicht was auf? Was ist hier denn falsch angeschlossen? Die Spannungsversorgung in diesem kleinen Dings, die muss dahin mit dicken Kabel. Weil dann die Leiterbahn ist viel zu dünn dafür, weil der ganze Strom, der geht hier rüber. Aber bis jetzt haben wir das ja immer so gemacht. Ach so, Ja, das Kabel muss klar, auch aber dicker. Das haben wir auch Glück gehabt. Ne? Okay, und jetzt kriegen wir das W angeschlossen? Mit dem, ich guck mal, ich habe Gut. ja noch den Kabel mit. Alles klar. Ja. Danke. Kommt, ja. So, das waren ja 2 Überraschungen in 3 Minuten so ungefähr. Ne? Also, ja, keine Ahnung, wie es jetzt weitergeht, aber wir gehen mal zurück ins Thema. Hallo Pascal. Hallo. Vielen Dank für eure Einladung. Sehr gerne. Ich war schon Schön, seit dass ihr hier Tagen seid. hibbelig. Bislang habe ich das alles nachgebaut und erlebe jetzt das Original. Ja. Du hast bei uns mittlerweile 312 Mal das Rennen gewonnen im Miniaturwunderland, das kleine Rennen in dieser Wow. Saison schon. Und vielleicht erlebe ich ja an diesem Wochenende deinen ersten Heimsieg, ne? Absolut. Wir werden alles geben. Schön, dass ihr hier seid. Wir freuen uns sehr. Und ich würde euch jetzt einfach mal reinnehmen in die Box. Ein bisschen zeigen, was so hinter den Kulissen passiert. Und vielleicht können wir noch das Auto von nahem anschauen. Traumhaft. Sehr gut. Cool. Also Kommt mal komm mit. Hier sind alle Ingenieure mit Funk, also Intercom, miteinander verbunden. Das Krasse ist, dass nicht nur die Ingenieure hier sind, sondern die sind direkt auch mit Weissach verbunden. Das heißt, wir haben in Weissach einen Ops Room, wie wir ihn nennen. Und hier siehst du es zum Beispiel. Da sitzen dann noch mehr Ingenieure, die direkt verbunden sind und uns supporten von Weissach aus. Ja, dann hier unsere Box, hier die Helme. Das ist auch immer noch sehr schön zu sehen. Das hier ist meiner. Darf ich dir mal? Ja, natürlich. Da erwartet man jetzt so, ey, so ein Formel-Rennhelm. Ist das Technik drin, oder? Oder einfach nur Kopfhörer? Nein, da Intercom? ist sehr viel Technik drin. Also zuerst mal die Helmschale ist Vollcarbon und im Prinzip kugelsicher. Natürlich innen drin der Funk. Mit hier hab ich mein Mikrofon hier drin und meine Ohrstöpsel sehen ja ganz normal aus wie so In-Ears-Ohrstöpsel, die aber sehr gut abdichten, die auf meine Ohren angepasst sind. So sehen die aus. Und dann schließe ich das einfach hier an und höre eigentlich von der Außenwelt sehr, sehr wenig. Genau. Das ist super fancy, unser Lenkrad. Wir haben da in der Mitte ein Display und extrem viele Informationen drauf. Also du musst dir vorstellen, wir haben ein Driver Manual, also ein Buch, das wir lernen müssen, bevor wir das erste Mal mit dem Auto fahren. Nur das Lenkrad und die ganzen Funktionen sind erklärt auf 50 Seiten. Also es gibt so viele Möglichkeiten hier etwas zu machen und das Wichtige dabei ist eigentlich, dass alles auswendig, Das kann man, und dass vor allen man Dingen alles auswendig kann, weil während des ansonsten Rennens abrufen können, ne? Genau. Wenn das Team sagt, mach das, Batterie, Temperatur etc.,
Dann kann man nicht erst schauen, oh, wo ist dieser Knopf, was muss ich machen, sondern das muss von selber funktionieren. Kannst du gerne mal in die Hand nehmen. Das ist immer eine coole Erfahrung, wenn man das Lenkrad hat. Theoretisch, wenn du wollen würdest, müsste man gar nicht mehr die Bremse drücken, sondern man könnte einfach dieses Pedal hier ziehen und dann bremst das Auto. Aber es bremst natürlich auf die effizienteste Art und Weise, weil wir haben vorne einen Motor und hinten einen. Das heißt, wir haben vorne Bremsscheiben und hinten nur ganz kleine. Hinten bremst das Auto eigentlich nur mit dem Motor. Also wenn ich höre, dass ein bestimmter Schalter ein Setting hier 10 Untermenüs hat, die man mit den Pedals durch scrollen kann, nenne ich mal so, um sie zu setzen, während ich mit 240 auf einen Bremspunkt beim Regen zufahre, im Zweikampf nach vorne und nach hinten. Halte ich für unmöglich. Ja. Dass man das lernen kann, dass du dann wirklich weißt, alles klar, ich setze mal den auf das, dann muss ich 6-mal links. Ja. Und dann machst du nur so kurz gegenchecken, ob passt. Okay. Krass, es ist nicht nur Gas geben und bremsen, ne? Und lenken. Es ist eine Wissenschaft. In der Formel E ist es viel mehr, weil... Also einmal ganz kurz halten, weil ich wollte einmal eine Sache gucken. Wie gut haben wir, das ist wirklich das Original, der bei uns im Wunderland fährt. Darf ich den einmal auf die Motorhaube stellen? Ja, natürlich. Wow. Ihr veröffentlicht die Designs natürlich sehr knapp vorm Rennen, ne? Ja. Aber wir wollten natürlich den Wagen fertig haben zum ersten Rennwochenende. Ja. Und deswegen haben wir ein bisschen raten müssen. Und ich muss zugeben, wir haben noch gar nicht verglichen, ob wir einigermaßen gut lagen. Aber das sieht gar nicht so verkehrt aus. Sehr, sehr, sehr gut. Der Helm ist falsch. Ist der Regenhelm, ne? Der Regenhelm. Aber auch das wussten wir zu dem Zeitpunkt, waren wir uns noch nicht sicher, wie wird der Helm jetzt aussehen, ne? Hammer. Und mit dem Auto hast du wirklich bei uns schon 312 Mal sind es, glaube ich. Also jetzt gerade fährt es ja auch, wahrscheinlich bist du schon mal 314, weil du gewinnst bei uns die meisten Rennen, wie sich's gehört. Ja. Er hat den Vergleichstest bestanden. Absolut. Und vielen Dank. Das war, wir sagen danke. Und danke dir. Und viel, viel Glück, ne? Ja, danke schön. Ja, da geht man mal kurz sich was zu trinken holen, weil man denkt, okay, wieder Pause, kommt wieder Platine da und sie leuchtet. Ich gehe mal davon aus, dass Axel uns damit sagen möchte, dass er jetzt Mittag macht. Wir werden jetzt mal ein bisschen Dauerbetrieb machen und dann kommt der nächste große Schritt. Dann kommt die fertige Anlage. Ich bin da völlig fasziniert, weil klar, man kann jetzt einfach einen geraden Stripe nehmen und den so biegen und am Ende passt das. Aber dass es eine Möglichkeit gibt, eine geometrische Form zu finden, die die Schraube zumindest unterstützt, sodass, wenn es nachher gedreht ist, am Ende, ich zeige es euch lieber nicht, nachher habe ich das. Genau, ich zeige mal. Also vorsichtig so, das ist ja dieser Abschnitt und dann dreht er sich ja hier rein und dann sieht man, was man damit machen kann. Die Voltron hat ja in echt am Ende eine Drehscheibe. Eigentlich ist sie ja 2 Achterbahnfahrten in einem, weil es gibt eine kurze Pause auf einer Drehscheibe. Da wird der Zug gewendet. Dann denkt man, dass es vorwärts weggeht, aber in Wirklichkeit wird er rückwärts hochgeschossen und geht dann über das Magnetkatapult hoch in die Rückfahrt. Wenn wir dieses Rückschießen simulieren wollen, dann würde der Zug kurzfristig, der würde zurückgeschossen werden. Aber die echte Bewegung ist langsamer, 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 kurz stehen und dann mit der Erdbeschleunigung beschleunigt, wieder runter und dann erst wird er magnetisch beschleunigt. Bedeutet, dass er hier sehr, sehr langsam gefahren werden muss. Das können wir gar nicht, weil es dann eine Bewegung am Ende ist, weil wir ja nur etwa 1 mm Auflösung haben. Es würde also komisch aussehen. Schlimmer noch, je langsamer wir fahren, desto länger ist der Strom mit 15 Ampere nachher an,
Beim Stillstand müssen wir sogar noch mehr Strom reinjagen, weil der ganze schwere Zug muss dann durch das Magnetfeld kurz gehalten werden und dann muss nicht losgelassen werden, weil dann würde der Zug viel zu schnell, also 100 Mal schneller als er sollte, weil wir den Maßstab 1:100 ganz grob haben. Muss er langsam wieder gestartet werden. Lange Rede, kurzer Sinn. Ich komme vom 100 ins 1000 und erzähle viel zu weit. Es geht nicht. Es würde so heiß werden, es würde alles wegglühen, dass wir eine andere Idee brauchen. Dazu nächstes Mal mehr. Und danach geht's hoch hinaus, denn wir haben das TMF 70 der Hamburger Feuerwehr gebaut. Das ist eine Riesennummer gewesen, dieses Modell wirklich von null auf zu entwerfen und zu bauen. Aber es gibt es bei der Feuerwehr Hamburg jetzt. Es wird bei Großbränden und bei anderen Einsatzlagen eingesetzt. Wir haben einen 5. Alarm in Knuffingen, also einen Großbrand mit Dachstuhl und Dachabdeckung und allem drum und dran. Also wir brauchen dieses TMF 70. Es war für uns klar, das wollen wir dann auch haben. Dass es so ein großes Projekt wird, da hatten wir nicht mit gerechnet. Und dass es auch ein öffentlich so großes Projekt wird, weil die Feuerwehr Hamburg hat das auch mitbekommen, dass wir dieses besondere Auto bauen. Und dann haben wir gesagt, dann machen wir was Gemeinsames draus. Und diesen gemeinsamen kleinen Witz, den wir uns erlaubt haben, den seht ihr jetzt. Da hängt gleich mein Leben dran an den Dingern, ne? So, das ist jetzt eine Ansage. 70 Meter geht es jetzt hoch, oder? Ja, auf 70. Und Freddy ist sowas nicht gewohnt. Ne? Ich habe viel geklettert in meinem Leben und bin auch schon auf 50 hochgefahren. Ich sehe eine gewisse Unruhe in seinem Gesicht. Ja, aber tatsächlich. guck mal, das ist tatsächlich so. Du kannst da schnell eine Materialprüfung machen. Guck mal, es ist alles stabil. Es wird halt... Ja. Nee, ich bin tatsächlich nur aufgeregt. Das ist ja genial, es ist toll, ich freue mich wahnsinnig. Aber klar, wenn das anfängt so oben zu schaukeln, jetzt fängt es schon ein bisschen an zu schaukeln, Ja, das war, weil das Gelenk geknickt dann hat. muss man ab und zu mal den Kopf ausschalten. So, ich nehme das Mikro mal in die Hand, weil hier oben ist so ein Wind, es wackelt auch wahnsinnig doll. Das hätte sich das kleine Ding jetzt auch nicht gedacht, dass wir einen Jungfernflug haben. Und jetzt sind wir schon auf 60 Meter. Auf 60 Meter, es geht noch höher. Und die kleinen Stützen da unten werden immer kleiner. Und der Mast, also wir haben wirklich nicht viel Wind, aber es wackelt wie Hölle. Und es geht tatsächlich noch, es geht noch ein ganzes Gelenk mehr. Es ist ja, Dir geht's nicht gut, ne? Mir geht's voll gut. Ich darf nicht drüber nachdenken, tatsächlich. Ich merke, wir sind nur Elbphilharmonie. Ja. Ich darf nicht drüber nachdenken. es ist heftig, wie er sich immer in den Wind stellt. Ne? Also jede Windböe führt zu einem Knick, den man hier richtig sieht. Eigentlich müsste er sich, um Freddy zu beruhigen, mal aus dem Wind rausdrehen. Ja, aber was du gerade nicht merkst, ist, wir fahren hoch. Wir sind jetzt schon auf 65 haben wir jetzt. Nee, ich muss das ja nicht sagen. Es ist so irre, wenn du da runter guckst und wie das Gelenk ist im Wind gebogen. Ich finde das so genial, dass das Ding hier oben Blaulichter hat. Nach dem Motto, die Möwen sollen wieder aufpassen und einen großen Bogen fliegen. Guck mal, Johannes. Da, blau. Blaulichter in 60 Meter Höhe, weil der Ausleger hat jetzt nochmal 10 oben drauf gepackt. Wir sind auf vollen 70. Für die Möwen, ne? Blaulichter. Wahnsinn, diesmal bin ich nicht mit drin, weil die üben noch ein bisschen und wir gucken jetzt von unten zu. Faszinierendes Auto, aber ich habe es ja an unserem Modell auch gemerkt, Jens hat so lange gezeichnet und der hat so unfassbar viele Blaulichter und Blinklichter. Also ich freue mich schon auf die echte Jungfernfahrt im Wunderland. Jungfernflug haben wir erfolgreich erledigt und ja,
Toll, dass ihr dabei wart. Ja, super aufregender Tag heute. Jens und Axel besonders und auch Philipp haben daran, ich weiß gar nicht, über 100 Stunden gearbeitet. Von euch kamen irgendwann die Pläne, worüber wir so dankbar sind, weil da steht er. Und er steht deswegen, weil das Original jetzt gleich die Kopie da oben ins Wunderland bringen wird, damit es in Dienst gestellt wird. Und deswegen bereite ich mich jetzt mal vor. Ja, Gerrit, ich habe dir mal Sicherungsgeschirr mitgebracht. Ja, vielen Dank. Pass mal auf, ich greife da mal zwischen. Ja, du musst das mal kurz machen, weil ich hab hier so was Wertvolles in der Hand. Genau. Sieht gut aus. Ich vertraue dir. Oh, ey, ich freue mich so, weil wir haben uns das immer gewünscht und haben eigentlich immer gedacht, braucht die Knuffinger Feuerwehr wirklich dieses Spezialfahrzeug? Das Herz sagt natürlich ja. Und wir haben einen 5. Alarm, den wir in Knuffingen fahren. Und in Hamburg ist es so, bei großen Dachstuhlbränden oder so, kommt das TMF 70 wegen seiner Klickmöglichkeit sehr gerne mit, nimmt die Höhenretter dann oft mit. Und genau dieses Szenario machen wir auch. Ab dem 3. Alarm kommt der mit den Höhenrettern zusammen und hilft mit. Ja, gesichert. Relativ gesichert in meiner etwas zittrigen Hand. Und jetzt geht's gleich hoch. Ne? Ist ja gar nicht so weit, 17 Meter oder so. 17 Meter wird das nur. Danke dir, das Ding. Dankeschön. Bitteschön. Ah, du musst das Paket noch unterschreiben. So, meine Hände sind leer. Das Auto ist übergeben. Am liebsten würde ich mich jetzt hier ausklinken, rüberspringen und mir das angucken. Aber ich hoffe, die warten noch kurz auf mich, bis ich wieder runtergefahren bin, hochgelaufen bin und mir das selbst angucken werde. So, hier ist jetzt erstmal Pause, beziehungsweise Feierabend. Wir werden jetzt die Hallsensoren einsetzen und gucken, ob wir orten können. Aber eine Kleinigkeit habe ich noch. Und zwar bei der Formel 1 fahren ja in der Rennpause, das habt ihr schon mal gesehen, Sonic und die Dixie-Toilette. Und wir haben uns gedacht, Mensch, wir haben noch ganz viel Platz im Stadtbahnhof. Wir können doch noch mehrere Sachen fahren lassen. Und neu im Club sind sozusagen jetzt Lightning McQueen. Kennt ihr aus dem Film Cars. Dann haben wir von Grand Prix Europe vom Europapark den Animationsfilm, der gerade in den Kinos läuft, Ed als kleines Auto hier mit reingebaut. Und JP Performance war hier. Er hat mit mir einen Rundgang durchs Wunderland gemacht und den habe ich überraschen wollen und habe sein Lieblingsauto mit nachgebaut. Und der fährt jetzt auch immer in Rennpausen eine Runde bei uns. Diese Bilder kriegt ihr jetzt nochmal zum Schluss. Und damit freue ich mich auf die nächste Folge von Gerrits Tagebuch. Hoffentlich mit ganz vielen guten Nachrichten zum Fortschritt der Achterbahn. Alle Fehler der Formel 1 gelöst, alle Probleme gefunden. Wir müssen nicht die Folie wechseln, das ist nämlich unsere große Sorge. Die Folie wechseln, das wäre blöd, das wird sicherlich irgendwann kommen. Und dann erzähle ich euch noch mal ein paar andere Themen. Es ist natürlich nicht so, dass wir den ganzen Sommer nur Fehler bei der Formel 1 gesucht haben und ein bisschen Achterbahn gespielt haben. Nein, wir haben noch viel, viel mehr gemacht und das werde ich auf den nächsten Folgen mal ein bisschen nachholen, verteilt, was wir da so gemacht haben. Tschüss, vielen Dank fürs Zusehen, bis dann.